Chipotle Chilis sind geräucherte Jalapenos. Man kann die getrocknet oder in Soße mariniert kaufen. Die rauchigen Noten machen aus jedem Gericht einen echten Knaller. Röstaromen sind essentiell in der mexikanischen Küche als Geschmacksträger. Häufig werden dafür Gemüse oder Chilis einfach auf der Pfanne ohne Öl oder auf dem Grill geröstet, bis eine dunkle Kruste an der Oberfläche entsteht. Wenn ich sowas mache, bedecke ich gerne meine Pfanne mit Alufolie, einfach um die ein bisschen zu schützen. Ihr müsst das nicht machen, wenn ihr nicht wollt. Als erstes nehme ich den Knoblauch aus der Pfanne. Das Ziel ist, eine schöne Kruste zu bekommen, ohne dass die Zutaten verbrennen. Diese werden im Inneren eher schön saftig gegart. Dabei ist es wichtig, nicht nur mit dem Auge zu entscheiden, wenn die fertig sind, sondern auch mit der Nase die Änderung der Aromen wahrzunehmen. Gerade bei dieser Soße finde ich, dass die röstigen Noten einfach mega gut mit dem rauchigen Aroma des Chipotles kombinieren. Chipotle ist nicht extrem scharf, aber wenn ihr den nicht kennt, würde ich vielleicht das erste Mal nur eine Schote nehmen. Wir salzen die Soße nach Geschmack und werfen den Mixer an. Wir suchen eine ganz flüssige Konsistenz. Anschließend gieße ich die Soße in eine heiße Pfanne und lasse das Ganze in etwa 10 bis 15 Minuten köcheln, bis die Soße ein wenig eingedickt ist. Und schon ist unsere Chipotle-Soße fertig. Diese Soße hat aufgrund der rauchigen und röstigen Aromen sehr viel Eigengeschmack und passt nicht nur perfekt zu Tacos, sondern alle deftigen Speisen. Salsa borracha heißt übersetzt sowas wie besoffene Soße und besteht hauptsächlich aus Chile Pasilla. Der Pasilla Chili ist sehr wichtig in der mexikanischen Küche. Er hat einen süßen, erdigen Geschmack mit Trockenfrüchten ähnlichen Noten. Und wenn er entkernt wird, hat er eine kaum spürbare Schärfe. Viele bekannte Soßen der mexikanischen Küche bestehen aus Chile Pasilla. Das hier ist optional, da die Schärfe der Pasilla Chilis mir nicht reicht, mische ich andere getrocknete Chilis dazu. Wie immer beim Chili müsst ihr über die Mengen selbst entscheiden. Ich gebe wieder 2 Knoblauchzehen und ein Viertel Zwiebel in einen Topf zu und brate die Pasilla Chilis ganz kurz an, bis sie leicht die Farbe gewechselt haben. Wirklich nicht so lange, denn die werden relativ schnell bitter. Ich finde aber wichtig, diesen Schritt zu machen, weil dadurch ätherische Öle freigesetzt werden und die Soße wird viel aromatischer. Ich röste kurz 4 Pimentkörner und wenn ich zufrieden mit dem Aroma der restlichen Zutaten bin, kommen die Chilis wieder in den Topf. Daraufhin gebe ich der Saft eine Orange zu. Und wie soll die Soße betrunken werden? Bei mir mit Bier. Das Originalrezept ist mit Pulque, aber man kann das mit Tequila oder mit Bier ersetzen. Beim Rezept mit Pulque könnt ihr den O-Saft weglassen. Ungefähr nach 10 Minuten hole ich alles aus dem Topf raus. Bei dieser Soße püriere ich alles sehr gerne mit dem Mörser. Ihr müsst das nicht unbedingt machen, ich mache das einfach wahnsinnig gerne und meiner Meinung nach hat die Soße danach einfach mehr Geschmack. Ihr könnt das aber mit dem Mixer machen. Wenn ihr doch lieber den Mixer nehmen wollt, wäre darauf zu achten, dass die Soße nicht so flüssig wird. Die muss schon eine gewisse Textur haben. Ich würde euch dann raten, den Mixer am besten intervallweise einzusetzen. Ich mag zuerst alles zu einer Paste zu mörsen und anschließend füge ich löffelweise von dem Wasser hinzu, in dem die Chilis gekocht sind, bis die gewünschte Konsistenz erreicht ist. Mit dem Mixer würde ich das genauso machen. Bei mir sieht die Konsistenz in etwa so aus. Ich persönlich mag diese Soße etwas dickflüssiger, aber ihr könnt mehr Wasser dazugeben, wenn ihr wollt. Was ich auch super gerne mache, ist noch ein Viertel Zwiebel so klein wie möglich würfeln und auch dazu mischen. Das gibt der Soße eine gewisse Knackigkeit, die dazu einfach super gut passt. Die betrunkene Soße hat eine sehr angenehme Würze und gleichzeitig sehr leckere süßliche Noten, die einfach super gut kombinieren. Aber etwas fehlt noch. Frische Käse drauf gestreut, muss einfach sein. Was wäre ein Top 3 ohne Tomatillos? In dieser Soße werden sie mit Tomaten gemischt.
In dieser Soße hätte ich nochmal gerne geröstete Aromen. Dafür nehme ich erneut 2 Knoblauchzehen, ein Viertel Zwiebeln, aber diesmal weniger Tomaten, weil auch Tomatillos später dazukommen. Grüne und rote Chilis kommen auch auf der Pfanne, aber über die Mengen mache ich wie immer keine Angaben. Im Grunde gehe ich genauso vor wie bei der Chipotle-Soße. Die Tomatillos hätte ich eigentlich auch mitrösten können, aber in dieser Soße mag ich ein bisschen weniger Röstaromen. Deswegen koche ich lieber die Tomatillos mit den Chilis im Wasser, aber bitte nicht so lange. 5 Minuten reichen vollkommen aus. Wenn ihr frische Hähnchenbrühe habt, bitte nutzt sie. Ich hatte einfach keine. Pulver geht aber auch. Grüne Soße ohne Koriander? Pah, auf gar keinen Fall. Ich mag die einfach mit Textur. Also bitte so klein wie möglich hacken und nicht in den Mixer. Einfach nachträglich dazugeben. Säuerliche Tomatillo-Soße, würzige süße Salsa Borracha und rauchige Chipotle-Soße, mein Top 3.